Es ist eine Tatsache, dass Politiker leicht zu täuschen, zu bedrohen oder zu bestechen sind. Aber es gibt immer Ausnahmen. Wie Quinran Tang. Er ist standhaft, nicht korrumpierbar und stahlhart. Allerdings weiß ich, wie man solche Männer aus Stahl schwach macht. Warum ziehst du aus? Bringen Sie ihn bitte zu mir, Genosse. Oder ist dieser Held zu viel für Sie? Ein Held zu viel für mich? Es gibt doch keine Helden. Nur Opfer. Tang wird selbstverständlich in einer Limousine fahren. Kapern Sie sie und bringen Sie ihn zu mir. Die Limousine kapern. Wie viel Moped? Willst du springen? Dann spring. Ob's ein guter Plan ist, stellt sich gleich raus. Ja gut. War nicht der beste Plan. Kumpel, oben da. Oh Scheiße, ein Roller. Trifft dich ganz gut. Gib mal mit dem Roller nach, gehn mer gleich. Wie ein Rennroller. Vorsicht, wir heben ab. Wobei ich der Grupp. Da rennen wir hin, ey. Mister Tang, wie schaut's aus? Warte mal. Ich fliege mal nach. Geht das auf Zeit? Ja, nicht, oder? Oh, warte mal, die hinten noch. Maul, geh raus da. Geh zu Fuß. Ein Sakura. Ein geiler Schlitten. Zumindest rollt er. Pass auf, der Sandsprung, wo war denn der? Da war er. Alle Einheiten! Gefahr im Festzug! Melden Sie sich umgehend in der Gefahrenzone! Wir übernehmen, kann ich sagen. Wirklich beeindruckend. Bringen Sie Tang jetzt in ein sicheres Haus. Der knallt da rein. Und dann sehen wir, wie viel Rückgrat er hat. Niemand behandelt mich so! Halten Sie sofort an! Ein Quadfahrer. Hat uns nicht erwischt. Halten Sie an und lassen Sie mich gehen! Sie wissen nicht, mit wem Sie sich hier anlegen! Mister Tang, wenn Sie nicht freiwillig mitkommen, schneide ich Ihnen die Hände ab und verpasse Ihnen damit unterwegs eine Ohrfeige nach der anderen. Boah, weischt nach der anderen. Ich geh nach oben. Wobei, mit ein bissel Glück kann man locker schaffen. Wenn nichts dazwischen kommt. Vorsicht, mi carajo. Von Cowabunga. Du Heiliger. War das ein Stunt? War einer, gell? Muss einer. War die zehnfache Rolle rückwärts. Die lernt in der Sonderschule. Aber bumm, wir haben's. Elegant gelöst, tapferer Krieger. Das macht Sie zur Legende. Alter, da gibt's jetzt etwas Energy. Wo ist das da? Da sitzt der Tempel. Eine Agenturmission. Und die befindt sich. Wo soll die sei? Dort unten, der weiße Tiger. Oh Gott. Da muss ich halt mal obikommen. Aber im Moment klappt mir das Schlamassel. Wie meistens. Die Zähmung der Bestie. Miteinander mache. Als Lemsikis. Ich hab gehört, dass du nach dem weißen Tiger suchst. Zufällig weiß ich, dass bis vor kurzem ein zwielichtiger Spieler, ein gewisser Ken Pang, für ihn gearbeitet haben soll. Ziemlich schräger Vogel, aber für dich kein Problem. Wenn du Ken Pang finden willst, solltest du mit dem Informanten in Mekuk Sungai reden. Er wird dir sagen, wo du suchen musst. Wenn du ihn bezahlst. Der weiße Tiger, den holen wir gleich. Ja, ich hab diese Karre, jo. Geil. So, ballern kann ich nix. Ja, der Typ hat nur verwundt, möcht ich behaupten. Alarm! Wir haben Feindkontakt! Alle verfügbaren Einheiten in der Gegend! Vorrücken! Der ist fix. Immer diese Sonntagsfahrer. Weiß aber nicht zufahren. So, ich hol das Moped von rechts. Doppel, Autobahn. Von hier hoch. Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzögerung. Sofort eingreifen. Was, wieso? Kampfhandlung? Sekunde. Wenn du da oben droschen, komm immer. Der fährt da rum wie ein Damischer. Komm, Bombe. Wo ist Moped? Pass auf, jetzt hängt das Bettel. Praktisch. Okay, Buam, da bin ich wieder. Hätt immer Just Cause 2 abgeschmiert. Kann grad noch besser werden. Rein! Wo rein? In den Arsch hinein. Pass auf, rein in die Kisten. Wir fahren. Ja, pass auf, wir waren ja auf dem Weg. Wohin? Da, mir geht zu der Mission. Da fahren wir hin. Wie weit? 4,7 Kilometer kriegen wir hin. Der Brettel ist oben, wie ein Damischer. Aus der Kälte in die Sonne. Dort ist gemütlicher als da oben am Berg. Ja, das ist ja. Da hat die beste Aussicht da oben. Die hat natürlich unten nix. Ich gebe Ihnen Deckung. Maul, halt dich fest. Bin gleich kreislig. Sechs Punkte als Stuntfahrer. Warte, wenn ich losleg. Mit der Limousine hätte ma auch fast hier reingerannt. Oh, Baby. Grad die Kurven geratzt. Ich glaub, da wär's weitergegangen. Der will bei den Berg umrunden. Davor bin ich geflogen. Also, Buam, der Winter is vorbei. Wird die Sach wieder wärmer. Alter, wie schaut der Piste runter, oder was? Oh, Baby. Bissel von vorn. Was is da los? War das schon wieder? Da gibt's ja nämlich gescheite Runden. Melde Feinde in unserem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Haben die was? Komm her, du. Hat das gut is? Nein. Da bin ich wieder fort. Weiter oder was? Kredit geht? Nein. Muss ich aussteigen? Die Moneten brauch ich. Alter, wir fahren jetzt in die Richtung. Bruder, ballert. 4 Kilometer sind's immer noch. Vorsicht, Tuk-Tuk. Weg damit. Der Dreckskisten. Der Mopedfahrer hat einfach gewonnen. Freunde, wir kriegen nix. Der Fix. Der Tuk-Tuk-Fahrer. Das ist der Freddy. Ich glaab, die 3 Kilometer überleb ich net. Ja, Mann, lieg ich drin im Gemüse. Kumpel, Game over. Geh mo. Mit dem Tuk-Tuk darf ich. Jo, do wird's unschee. Wer schießt do? Taxi, wart einmal. Is ein Taxi? Is keins, mir wurscht. Und trotzdem. Wieder mal in Sakura. Bin ein leidenschaftlicher Sakura-Fahrer. Heute pfeift der. Aber ich glaab, wenn ich hinfahr, dann pfeift die eh, die Kisten. Die pfeift automatisch dann. Freunde, rechts herum. Mit Vollgas. Scheiße, bin ich fort. Ja, Sakura, geht schon. Der Frontantrieb. Der brettelt schon durch. Festhalten, einen Kilometer, gleich haben wir's. Oder wenn wir die Mission machen, wenn wir die Mission haben, dann tauschen wir um. Agenturmission. Und die gehabt. Ich hab den vom Moped runnergefallen. Ganz zufällig. Hey Baby, hier bin ich da. Bei den Melonen. Fahrzeugteile? So, kann man die verbinden? Lassen Sie mich los! Alter, da hängt er, am Gartenzaun. Angeleint, wie ein Köter. Weitere Fahrzeugteile? Ein Propaganda-LKW. Aha. Jetzt, wenn ich den zammenreiß, dann dreihen die durch. Höchstwahrscheinlich. Hören Sie mir genau zu, Bürger von Ranau. Ich bin es, Ihr ruhmreicher, demütiger Führer, Präsident. Warte mal, denken Sie wieder. Das Gesetz besagt, dass es die Pflicht eines Herrschers ist, sich in der Anbetung seines Was will der von mir? Ich weiß gar nichts. Und die Kacke zusammen. Wir haben Feindaktivität in diesem Sektor. Das ist wurscht. Alle Einheiten, vorrücken! Warum kein Kopf bei mir? Da wird ein bisschen blauäugig. Digga. So, rennt. Brille wieder aus. Hat gerumpelt, schon, oder? Bei ihm in der Hosen. Wo ist der wieder? Ein Tourist oder was? Raus da. Der wohnt schon, wenn du rauskommst. Wenn du rauskommst. Der ist fix. Ist gefunden. Nachschlag, jetzt ist um. Der weg eh. Bruder, oben du. Eine Hamaya, jawohl. Wohl am liebsten. Pass auf, wir müssen irgendwo abbiegen. Und Vollgas. Mit der Hayabusa. Das war ein Schöttel. Eine nette Hamaya wird das ausgehen. Da ballern sie auch so mit. Granate gefällig? Okay. Und er schluckt die Bombe ein. Also, wo läuft die Mission?